Wir sind noch da, gell? Wir haben den Geist gleich. Hoff ich zumindest. Ich glaub, dass der Geist da rum ist. Die Frage ist, wo? Oh, schau dir mal. Wie kommt denn er daher? Der Scatman John. Oder? Er ist da hinten. Wo ist der Geist? Wir finden ihn nicht. Vielleicht war er doch da draußen, ha? Hey, der James Braddock. Alte Socke. Gehst du? Ja, wohnt der da, oder wie? Schön. Kennedy-Haushalt. Das Problem ist, ich find den Geist nicht. Ja, sag einmal, wo ist denn der Geist? Bin ich blöd? Es heißt zwar immer nach Geist absuchen, aber ich find ihn nicht. Jetzt konnt mer gleich gern haben, gell? Wenn ich diesen Geist nicht find. Lesen. Karl, wir fahren heim. Ich hab die Schnauze voll. Ich find den Geist nicht. Konnt mer gern haben. Und der Mikey tut schlafen, gell? Waschmaschine. Gibt's nicht. Wer tut denn da planschen, ha? Wer ist denn das? Das ist der Hubertus. Schon, gell? Jawohl. Die Carla, die kann ebenfalls mal duschen, gell? Und die kann dann weiterschreiben. Aktuelles Buch beenden. Mach ma. So, Mensch, schau mal, räumst du mal den Müll weg, ha? Diese faule Sau. Ja, kann doch mal meditieren schön. Hat er Zeit dazu? Lieb. Schau da noch. So, mein Hubertus. Ach so, jetzt hab ich gemeint, der kann das zumachen. Ja, hat denn irgendeiner Zeit? Nicht, gell? Das kann der hinterher machen, der Karl, wenn er fertig ist. Nach China begeben. Ja, da werden wir wahrscheinlich mal eine kurze Reise nach China machen, ein paar Bücher verkaufen und gleich wieder zurückfliegen. Eine Geschäftsreise. Sag mal, täuscht mich des oder tropft do was? Schau der des an. Da geht die Bude über. Schau mal, des kannst du mal reparieren. Kann er genauso. Macht er des? Schon, gell? Oh, Telefon. Und is beim Karl, er hat kaa Zeit. Der is grad beim Meditieren. Anruf ignorieren. Geh weg. Grandiose China-Pfanne. Nein. Der Karl is doch beim Kochen unbegabt. Wobei, Level 5. Und es is immer noch hie schön. Dieser Chamar, sagt das. Der macht alles so hübscherig. Des muss der Karl mache, hilft nix. Ja, weiß ma denn, wie lang der schon meditiert hat? Wo seh ich des? Fähigkeitstagebuch. In Meditation verbrachte Stunden. 18 Stück hammer. Wir brauchen mindestens 150 Stunden, um Meister der Meditation zu werden. Wow. Des wird a bissel dauern. Karl, wach einmal auf. Der muss mal dringend des Loch zumachen. Und wir könnten vielleicht einmal bei Gelegenheit die Garage a bissel ausbauen, ha? Also innen drin halt. Weiß nicht, a paar so Regale oder so aufbauen. Also wie halt so a Garage ausschaut, gell? Von innen. Ja, sag mal, der Hubertus, hat der Hausaufgaben auch zu machen? Zu 100 Prozent abgeschlossen. Oh, da schau her. Benutzen und dann kann er. Oh Gott, was ist los? Carla hat ihren Lebenswunsch erfüllt. Geil. Krimileserin. Der stille Mörder ist wirklich ein großartiges Werk. Was für ein Talent. Wow, über 1000. Schön. Respekt, Carla. Und die hat jetzt, jetzt is des weg, schön. Beim Karl is des so geworden. Silber. Bei der Carla is weg. Wow, schau des an. 62.000. Alter. Und da kann ich mir jetzt halt Teleportationsmatte. Zum Transportieren, ach so. Meine beste Freundin. Ein Simbotter. Was ist denn das? Ich probier das mal aus, pass auf. Oh Gott, schön. Der Edgardo. Ich werd narrisch. Schau dir des an. Jetzt krieg ich einen Androiden. Ja, derft des wahr sei. Jetzt han mer mittlerweile dann schon sieben Sims. Wir haben dich auf der Party vermisst. Gott, beginnen. Kompliment bekommen. Wer denn? Der Cole? Na, die Jenny. Na, der Cole sagt das. Von der Jenny. Blitzergam. Zama Jing. Aber em juckt es net, sagt das. Der unverschämte Kerl. Der kann ebenfalls, pass auf, was haben. Tranceartiger Schlaf. Feuerfestes Heim. Extrem kreativ. Das braucht die Jenny, gell? Körperformer, den haben wir schon. Aber, pass mal auf. Jetzt hab ich. Moment. Einen Körperformer, einen zwotten. Das heißt jetzt, ich verkauf den. Das gibt nämlich 6000, sagt das. Leicht verdientes Geld. So einfach geht das. Schau dir das an. Da rennt mein Android rum. Ja, was treibt denn der? Ja, sag mal, spinnst du? Der geht schlafen. Ja, bin ich blöd. Ja, was ist denn das für ein Android, ha? Medizinkarriere einschlagen. Wer brennt denn der Hut? Vampir treffen. Das kann er gern haben. Ja, sag mal, muss der schlafen? Schrottreserven. Aufladen. Scheiße. Und dafür muss er sich ins Bett legen. Ja, seht schon. Bei uns geht's immer bunt dazu. Wer macht denn da den Lärm, ha? Die Carla. Du kannst aber genauso gut ein neues Bier anfangen, Baby. Und zwar tun wir das mal. Ein Liebesroman. Check das. Zur Abwechslung. Heiße Begierde, jawohl. Genau mein Thema. Eine Tierspielzeugkiste. Hat er vergessen. Mikey, du müsstest ausseh. Zum Arbeiten. In Haus eindringen. Wahrscheinlich ist das nachts eine gute Idee, oder? Oder vielleicht eine schlechte Idee. Weil die Herrschaften wahrscheinlich eine Alarmanlage haben. Und ihr müsst noch irgendwas beobachten. Ich brauch halt immer noch. Drei Stück brauch ich noch. Check das. Einmal. Da ist das zweite. Moment, wo bin ich? Und er bastelt wieder an der Tür rum. Ja gut. Ja, sag einmal, wie lang braucht denn dieser Roboter?